Grüß euch, servus, grüß die Hand. Es wird Zeit mit Musik verwendet. Ich spiel für euch die 16er Ball. Es hört Zeit Lieder aus früherer Zeit und manche hat Zeit schon von heute. Das Wiener Lied geht sicher nicht verloren. Der Patrick spielt die Harmonika, der Klausi zupft auf der Gitarre. Alles praktisch spielen wir nach dem Werner Schall. Die Quetsche klingt halt super fein, die Kontrapumpe hinten rein. Und das Zange klingt jetzt auch schon recht human. Trommel und Grüß euch, servus, grüß die Hand. Es wird Zeit mit Musik verwendet. Ich spiel für euch die 16er Ball. Es hört Zeit Lieder aus früherer Zeit und manche Hodern sind schon von heute. Das Wiener Lied geht sicher nicht verloren. Jawohl, grüß euch Gott, meine Lieben. Wieder mal eine Ausgabe der Pawlatschen aus dem Studio Donaufeld, aus unserer Zentrale hier, kann man sagen, aus unserer YouTube und sonstigen neue Medienzentrale hier. Und Studio. Tonstudio. Na, nicht zu vergessen. Übungsraum. Nicht, dass wir was aufgenommen hätten in letzter Zeit, aber wir haben hier sogar schon recorded, wie man so sagt. Ja, für die Bretelspitzen haben wir damals. Zum Beispiel. Ja, Demo- die Blabelnummern, die Blabelnummern. CD, ja, alles. Hier wird alles gemacht. Grüß euch Gott auch von meiner Seite. Sogar Sommerfrische machen wir da. Ja, ich muss sagen, es ist relativ angenehm hier. Ja, das ist schon was anderes. Noch Ja. jetzt, ja. Es ist zwar hier schwül dann, Ja. zwar, aber es sind schon ein paar Grad Unterschied, weil wir natürlich in der Erde sind. Das ist schon toll. Definitiv. Wirklich Das ist schon klasse. toll. Wirklich schön. Und dann bin ich draufgekommen, in Wahrheit ist ja Donaufeld der falsche Begriff. Also es war zwar immer das Donaufeld da, aber bis vorher, weiß ich nicht, ein paar zig Jahren, keine Ahnung, die 70er Jahre, Jetzt 80er, ist das 90er Ganze- Jahre, 80er Jahre, ist dieser Teil, gehört eigentlich zu Leopoldau. Ja. Haben wir heute in der Früh, in der Morgenshow schon besprochen. Ja, Also. ja. Aber wurscht, ich sage trotzdem Donaufeld. Es ist logischer. Es ist logischer, weil die Donaufelder Kirche, ich bin in der Mitte. Wenn ich zur Donaufelder Kirchen gehe, wird es der gleiche Weg sein wie zum Wirten am Leopoldauerplatz. Das ist genau in der Mitte drinnen eigentlich. Also die Zentrale, wie Zentral. Die schenken wir noch Studio Zentral. drei. So, nimm auch gleich einen Schluck Wasser vorweg. Noch mal nach. Aber natürlich keine Sorge, meine Herrschaften, wir werden uns gleich dem Wein widmen. Selbstverständlich. Damit wir ein Willst bisschen... du noch aufgießen? Nein, so sparsam. damals nicht so. Wir wollen nicht das so übertreiben mit dem Wasser. So, im Chat haben wir da den Rafi, guten Abend, habe ich eine kleine Playlist gesendet, habe ich gesehen, danke der Schick. Bin nur noch nicht dazu gekommen, dass ich mir es anschaue. Susanne Moser ist da, guten Abend aus Bad Gleichenberg. Sehr heiß hier und sehr viel stressig, bis ich die Anfangsuntersuchung erledigt habe. Ja, das glaube ich. Das Aber braucht, ja. eine gelungene Reha wünsche ich da und schön, dass du dabei bist. Ja, Richard Lugner ist heute gestorben, sagt die Susanne Faberer, in der Tat. Jawohl, ja, der ist... Der Maber ist da, ja. 91, ja. 91, ja. Ich war Meng, wir Meng. Er war Typen, weißt du? Der war Typen, ganz genau. Nämlich, ja. Ganz genau, der war ein Typen. Ja. Matthias Mariach ist am Start, Christi Gott. Peter Brachtl, der Uli Slonek aus Helsinki, Christi Gott. Sehr gut. Markus Volker, der Fritzl Stadtguss, unser Grand Seigneur der Pawlatschen, ebenfalls anwesend. Markus Volker, Weltklasse immer. Guten Abend miteinander. Der Fritzl, Chantal Schwarzbauer, wunderschönen guten Abend. Christi Gott, servus. Wahrscheinlich sogar unsere jüngste Zuseherin. Wird so sein, ja. Was bist denn jetzt? 20 herum, oder? Nein, du kannst doch gar nicht 20, 19. 19 oder 20, sowas. Ja. Sowas. Der Wolfgang ist da mit die Ehre, Landtagsschauer Markus, Michael Unger, jawohl. Matthias Mariach haut schon die Achtleine. Thomas Faber ist am Start. Christoph Acker, unser Ackerl, ist am Start. Jawohl. Yes. Was hat der botscherte Patrick mit dem Flügel gemacht? Also mit dem Flügel. Ach so, ja, da. Ist ja gar nicht mehr wahr. Das ist ja morgen schon eine Woche wieder. Also, ist ja schon wieder alles gut, fast. Ja, ganz kurz, mit dem Radl bin ich halt aufgeschlagen am Asphalt. Ja, es ist Gott sei Dank nicht keine gröberen
Sachen passiert. Das Radl hat mehr angekriegt als ich. Ja, repariert. Ja, habe ich schon angerufen heute beim Cube Store. Yes. Ja, Mittwoch bringe ich es hin, wenn das Lagern ist, alles was nicht sicher könnte sein, dass das Ganze bis am 6. September da. Wirklich? Ja, Super. Das die Zeiten jetzt auch der Wahnsinn. Lieferzeiten für irgendwelche Ersatzteile. Jetzt. Warum verstehe ich aber nicht, ehrlich gesagt. Ich auch nicht. Früher haben sie gehabt Corona, jetzt was ist jetzt schuld? Ukraine, das kommt das alles aus der Ukraine. Außerdem haben sie so viel zu tun momentan dort auch. Das ist. Ja. Aber der das Punkt ist ein ist halt, Wahnsinn. ich meine, ich denke mir halt jetzt gerade sowas wie Radl, das ist schon irgendwie saisonabhängig. Ne? Ich meine, darum haben sie so viel zu tun. Ja, aber das dann, heißt, ja, das ist halt, dann bin ich überfordert, wenn das so lange dauert. Aber gut. However, Wolfgang fragt, Klaus, wo gehst du lieber hin, Kirche oder Wirt? Es kommt darauf an. Zum Kirchenwirt. Zum Kirchenwirt war eigentlich Kommst doch ehrlich die durch. korrekte Antwort. War die korrekte Antwort. Ja. Susanne Moser hat Patricks Bremse versagt. Glaube ich nicht. Nein, ich bin nur geistig schon angestiegen gewesen. Das sollte man nicht machen, wenn man mit einem Gefährt unterwegs ist. Du, der Ackerl bringt super. Studio Donaufeld in der Leopoldau. Ja. Perfekt gesprochen. Grüezi in die Paulacisterie, bin partiell dabei. Ihrer Sturm in Luzern müsste aber ins Nebengebäude wegen WLAN. Schauen wir mal. Mega Pamperton. Schön, dass du dabei bist. Schön, grüß dich. Hoffentlich haut's hin. Hoffentlich haut's hin. Ja, Thomas Faber ist auch da ein Lied für unseren Richard Lugner. Ja, für einen Richard Lugner brauchen wir kein Lied mehr spielen, aber natürlich ihm zu Ehren können wir schon noch was anreißen. Alexander Hauser, grüß dich alle miteinander, Markus Pristonik, trotz Affenmitze heute wieder dabei, einmalig. Super, schön. Ist jetzt überhaupt super, dass das in der Hitze da seid. Paul Hartmann ist da. Schau dich schon da an, am 6.9. werde ich 19. Ja, bist du gescheit. Noch jünger als wir geschätzt haben. Am 6. September. Großartig. 19, ne? Schön. Großartiges Alter. Herrlich gewesen. Findest du, ja, mit 19. Mit 19 habe ich maturiert, weil ich sitzen geblieben bin. Einmal. Ich war nur in der HTL sogar. Ein Wahnsinn. Ein Wahnsinn. Der Klaus mit der Honda zweimal, der Patrick halt noch einmal. Ja, mit einem Aral-Sturz. Mit einem das zählt auch nicht. Nein, zählt wirklich Das zählt nicht. Muss nicht, ich echt sagen. Das ist keiner, weil wie du heute, wann hast du es gesagt? Mit Radl hat es bald einmal wem hin. Ne? Also alle, die in meinem Bekanntenkreis sind, sind einige, wenn das Radfahren ist, letzter, die ich dann kenne, die fahren auch alle so zigtausende Kilometer im Jahr und jeden hat es schon mindestens einmal aufgehauen. Ne? Das ist einfach, ja. Ja. Bei den meisten glimpflich, bei einem hat es sogar ein bisschen länger da, der einen Knöchelbruch gehabt. Aber Mir jetzt mit dem Radl wirklich nie aufgehört, außer eben seinerzeit mit BMX. Da schon. Da hat das dazugehört. Das gehört aber dazu. Ist was anderes, ja. Aber also das war in der strengen Jugend mit BMX-Radl, das mich schon oft gepflegt, aber mit dem Radl so, dass ich so gestürzt bin. Aber mit dem Mountainbike bin ich auch mal geflogen. War ich mit meinem Onkel in Arbeit gemeinsam unterwegs. Die Überlebenswarten da oben und da hinten nur dumm. Da habe ich aber einen Schoterausschlag in die Hände wirklich gehabt. Da habe ich die Schoter in der Handflächen drinnen gehabt. Gut, im unwegsamen Gelände bin ich ja nicht gefahren, außer im BMX. Und so, also mit dem Rest bin ich immer nur Straßen gefahren, ne? Da hat es nicht so leicht. Ja, sagt man. Und Ja, Gott, ich muss sagen, Gott sei Dank, Kann schon passieren, natürlich. nicht in voller Fahrt das Mikro hat, sondern es reichen auch 8 km/h, Ja. wenn der Asphalt immer näher kommt. Aber es ist, wenn es mit dem Motorrad, also wenn jetzt alles glimpflich ausgeht und wenn kein Gegenverkehr da ist und wenn du eher einen Auslauf hast, dann hat das schon etwas Archaisches, wenn ich mir so zurückdenke, wie es mit der Kurve rausgehauen hat, wie die Maschine weggerutscht ist und so vor mir hingeschlittert und die Funken sind so gespritzt. Das hat schon was, wo du denkst, das ist schon geil, so irgendwie zum Erzählen halt. Ne? Aber natürlich brauche ich nicht. Ne? Also, Nein, nicht kann unbedingt. man nicht. Aber ich habe es zweimal abgedeckt und jetzt verkaufe ich es mein Kawasaki. Morgen fahre ich raus, mache Fotos und dann kommt so viel haben, meine Kawasaki. Weil es Z650 RS. Ich habe keine Zeit dafür, die brauchen Bagger. mit goldenen Föhn. So schaut's aus. Mit goldenen Föhn. Na, Ja. waschen du es nicht. Entschuldige. Und dann werden es schwarz. Der Raffi sagt, Chantal Schwarzbauer ist die zweitjüngste. Ich wäre heuer 37. Raffi, 7. Ich weiß aber nicht, ob du vielleicht noch jüngere hast. Aber du bist schon ganz scharf da. Ja. Rudi Korweis, grüß euch. Der Vorspann vom Zwetschgenbaum ist
Es muss auch betrunkene Menschen geben. Alkoholus Caritas. Helft den Betrunkenen. Betrunkenen. Was ist mit dir, oder? Ja, Wahnsinn. Keine Ahnung, wie es auf das kommt, so ein bisschen leibend. Gefällt mir natürlich. Wo bin ich denn da mit dem Ding schon wieder herst? Ist hängen geblieben. Nein, ich finde irgendwie, weiß ich nicht, ob mich da vertraut. Die aber- Weilkeit ist auch da. Servus, grüß dich. Aber bevor wir da jetzt weiterreden, würde ich vorschlagen. Hol den Wein. Hol ich den Wein? Hol den Wein. Hast du eine Kamera Nein, da? die ist schon wieder oben. Ach ja, du, bitte, ich Hol verabschiede den mich Wein. ganz Hol den kurz. Wein, so ich Der begrüße mich Zögern, weiter. der- Ja, hol den Wein. Gibt's ja auch geistig Minderjährige, fragt der Christoph Acker, selbstverständlich. Die Protagonisten hier sind ausreichend Beispiel. Ich möchte niemand einzeln sein, noch mal 40 Jahre arbeiten, bin ich blöder Wolfgang. Der Wahnsinn. Schau, Michael Unger, bin ich der zweitjüngste mit 31. Schau, Weltklasse. Antalsströmer Markus sagt, nur positiv Bekloppte. Richtig. Ich möchte auch nicht mehr 20 sein, sagt die Susanne. Was ist denn mit euch? Was ist denn mit dem Motorrad? Bin ich nur einmal gestürzt, nur weil ich mir ein blinder Autofahrer übersehen habe. Wolfgang, ja, nein, bei mir, ich habe keinen anderen dazu gebraucht, dass mir hinflaggt. Ich habe das vollkommen selbstständig zusammengebracht. Der Richard ist tot, bin sehr traurig, Thomas Faber. Ja, ich meine, Ja, aber ist ja keine Verwandtschaft. über Mengen, aber ich habe ihn nicht kennt. Also Trauer wäre jetzt wirklich, das wäre jetzt da, nein, es wäre gelogen, es wäre Heuchelei. Heuchelei, absolut. Es wäre Heuchelei. Ja. Ja, ich finde schon, man war 91, irgendwann passiert es nun einmal. Der hat ein wahnsinnig geiles Leben geführt, glaube ich, Ja. zumindest für die Außen. Also, das war ein cooler Typ, hat polarisiert, war einfach ein super Typen. Ja, einer von diesen Typen, die immer weniger werden. Genau, werden immer weniger, das ist schon drum. Aber ich habe ihn persönlich nicht kennt kennt, oder so. Also, es wäre wirklich, das wäre Heuchelei, Ja, wenn ich sage, ja. Jesus, ich bin traurig, weil der Lugner gestorben ist. Das muss ich ehrlich sagen, es tut mir leid für alle Beteiligten, alle Verwandten und so weiter. Aber das ist also quasi das Beileid, wenn man so schön sagt. Ja, genau. Aber tatsächlich habe ich jetzt da jetzt auch kein Ding. Noch kurz bevor der Patrick aufmacht. Ja. Chantal sagt, find's derzeit auch super, mein Alter ist immer leicht zu merken, weil 30 Jahre jünger als Mama und du, Klaus. 30 Jahre jünger, Ja. 30 halb, weil ich habe im April Geburtstag. Ich bin ja 2,5 Jahre jünger als du, ja. 30 Jahre jünger. 30 Jahre jünger, die Chantal. Stell dir vor, geht das meine Enkelin sein? Nicht wirklich. Ah ja, schon. Ja, wieso? Nein, geht sie nicht. Geht's Nein, ja Enkel nicht geht sie nicht aus. Enkel Geht sie nicht aus. geht's Ja, bei- Enkel geht sie nicht aus, nein. Du klar hörst. Ich fuhr 208 PS Street Fighter V4, sagt die Wildcat. S und Panikale V2. Abend am Mountainbike auf der Goschen gelegen, so gemeint, bleibt beim Verbrenner. Bravo Wildcat, ja. Ich habe mir das jetzt auch schon überlegt, weißt du? Ja. Ja, das ist ein Wahnsinn. Mir ist es wurscht, kein Mensch ist unsterblich und er hat ein schönes Leben gehabt, fertig, sagt die Susanne, ja. Sicher auch so. Ja. Wenn man wen persönlich kennt, ist ganz Ist was ganz anderes. was anderes, Ganz ja. aber wenn man nicht persönlich kennt. Na gut, liebe Leute, es ist soweit. Reisau, was haben wir da? Ganz was Besonderes, was nicht oft gibt heute mehr. Eine wunderbare alte Rebsorte, der österreichisch Weiß, eine autochthone Rebsorte, die war eigentlich in der Umgebung von Klosterneuburg und Kohlenberger Dorf in dem Gebiet zu Hause. Das hat schon Beethoven und Schubert getrunken. Das war der Wein damals. Und der Manfred kultiviert das wieder, das Ganze. Aus dem Jahr 2022, 13 Volumensprozent. Ist ganz ein eigener Geschmack. Schauen wir mal eine. Österreichisch Weiß. Österreichisch. Historische Wiener Rebsorte. Ja. Da bin ich gespannt. Also ich muss sagen, ich kenne ihn ja schon, weil man ja schon beim Schon öfters beim Manfred schon verkostet getrunken haben, haben, natürlich. aber Ja. du hast schon recht. Dankeschön. Ein Achtel muss man. Der riecht auch noch so, wenn die Flaschen aufgeht, so wie als Kind den Weingeruch in Erinnerung gehabt hast. Ja, Ja, ich meine, ich habe jetzt So keine diese- Erinnerungen an meine Kindheit mit dem Weingeruch, aber
Ja. So, das ist ja bei dir was anderes. Ja, schon. Die Großväter haben gern Wein getrunken und hast am Schoß gesessen bist, hast du immer so ein bisschen so den Duft schon wahrgenommen. Ja, das habe ich auch, aber das ich meine. weiß, ob das so speziell ist. Schauen wir mal rein. Aber er duftet schon mal. Ist natürlich Sehr anders ausgebaut als Daumen, ist natürlich diese. Oh, was hat da meine Hand geführt heute wieder in meinem Glas? Gut. Okay, die Gier wird es gewesen sein, die Gier. Das ist ja. Prost, meine Das ist ein Lieben. bisschen anders. Sehr zum Wohl, ja. Ist sowas ganz was Leichtes. Sehr harmonisch, Ein Wein, harmonisch. aber säurig. Sauer. Vorhanden. Sehr. Säure vorhanden. Jetzt kann man sich vorstellen, wie der war früher. Zu Zeiten von Beethoven und Schubert. Vielleicht ist er deswegen gärisch geworden. Und der Schubert so jung gestorben. Ja. Vielleicht hat der Schuh von dem Wein Syphilis gekriegt. Na, mir sagt Ja, mir schmeckt das schon. Also, Sehr gut, mir ganz schmeckt das sehr gut. Ganz eigenständig. Aber Aber es er hat definitiv, also Er hat schon Säure. Säure-Dings. Aber die Es ist aber kein Essig. Nein, überhaupt nicht. Nicht? Aber vom Geschmack her ist er nicht so wie soll ich sagen, außergewöhnlich, sage ich mal. Nein, das ist- dass er wirklich auffällt, sondern das ist der. Ist ein Wein, ja, ein Wein. Also ich sage mal, die könnte das mal als gemischten Satz auch herstellen. Aber ist gut, sehr gut. Ich habe schon länger nicht gekostet jetzt da. In der Form eine Rarität, Leibern. Man hat einen sehr kurzen Abgang, also das ist nicht ein Wein, der hinten lang bleibt oder was. Ich stelle mir in den Kühlschrank rein. Du meine. Es ist doch warm. Samstag traf ich uns in Luzern. Alle spazieren. Mein Getempert, ich habe jetzt Büdel gekriegt für euch, ganz leibend. Mit der Hette in Luzern. Ganz toll. Ja. Ja, Susanne sagt, er hat eine schöne Farbe, euer Wein. Ja, das stimmt. Ja, Ja, leibend. Ja. Ulrich ist auch da. Heute geht es sich für mich, wenn auch nicht pünktlich aus, dabei zu sein. Aber da bist du, das gefreut uns. Sehr leibend. Thomas Faber, die Simone, die neue Frau, übernimmt die City, Lugner City. Als Chefin mit seiner Tochter werde ich euch vorschlagen zum Auftreten in der Lugner City. Ich weiß nicht, ob ich in der Lugner City spielen will. Weißt, das muss man sagen, ist lieb von dir, Thomas, aber ich weiß nicht, ob dort das geeignete Publikum wäre für die 16er. Ganz ehrlich, der Rudi man kann sich täuschen, aber... hat einen Wunsch geäußert, habe ich gelesen. Ja, aber was war das? was war das? Die Leute haben so wenig Geld. Haben wir schon Ich würde sagen, lange nicht gespielt. Ja, machen wir gern, aber fangen wir an mit Läusel für den Lugner. Also Selbstverständlich. zu Ehren für Machen wir. Lugner in Memoriam sozusagen. Und das Lied hätte ihm sicher taugt. Bin überzeugt, das Lied hätte ihm taugt. Ja. Muss ich aufspielen, in Gustav. No, ich hab daneben geschlagen. Wo bleibt er? Wo Ich war in der Luft. Er kommt nicht. Die ersten 3 Schläge am Pass, der 4. ist in den Arsch gegangen. Entschuldigung. Neulich war ich Eigle und bei einer Feier, gemeinsam mit den Gruber und die Meier. Oh, das war so festlich und so elegant. Die Gäste waren alle im Sonntagsgewand. Im Anzug und Krawatten waren die ganzen Ehegatten. Die Damen im Kostümchen nobel und doch schlicht. Es ist so schade, es ist so schade, es ist so schade, dass man das der Läusl heute nicht sieht. Am Anfang war die Stimmung noch ein bisschen flau, aber dann ist es Essen gekommen. Na und schau, dann waren die Händel und die Fleischler waren serviert. Da hat sich keiner mehr geniert. Oh, das hat sich gestürzt auf die Schnitzel und den Erdäpfelsalat. Und dass der Läusl nicht dabei war, wirklich schade. Es ist so schade, es ist so schade, es ist so schade. Allein schon wegen dem guten Erdäpfelsalat. Dann kommen noch ein paar Schnapsel zum Verdauen und die 8
so schnell kannst du gar nicht schauen. Und dann werden schon die alten Lieder gesungen. Und das Tanzbein wird geschwungen. Die Meier tanzt Lambada und der Gruber ist kein Vater. Hat sich zu ihr dazu, der Tisch spricht zusammen, ein Stuhlbub. Es ist so schade, es ist so schade, es ist so schade. Da fällt der Läusel noch dazu. So ist dann gegangen bis in die Morgenstunden. Das hätte der Läusel sicher lebend gefunden. Ja, das eine, das sag ich echt. Dem Läusel seine war die schönste Lech. Ja. Es ist so schade, es ist so schade, es ist so schade. Der Läusel ist tot. Mach's gut da drüben, Ritchie. Ritchie, alles Gute. So schaut's aus. Geri der Graube hat eine Achtel für den Läusel. Dankeschön. Dankeschön. Ui, der Patrick muss heben. Ich hebe sofort meine Muss ich ja Finger. sofort die Bitte. Schmattesglocke holen. Holen Sie Die habe ich ja da schon so hergestellt. Shell. Ich schell. Jawohl. Dankeschön, Wildcat. Danke Muss dir. Ich muss ich einspülen auch, muss ich aber einspülen auch. So. Danke, Wildcat, für den großartigen Sunny und Mutzi Support. Sunny Motto und Mutzi Buser, muss man genau sagen. Die Nicht-Mountainbiker Nymphensittiche. Dankeschön. Was sagt die Maggie? Den Lugner traf ich mal am Rande in der Edenbar. War eigentlich da wegen Max Gruber seiner Show, nachher war Tanzen. Dort gab es einen echten Gigolo. Hat alle Alleinige aufgefordert. Da kam der Lugner rein. Jawohl. Naja, den Lugner so schon kennt. Er war, wie wir mal gespielt haben, wir haben auf Feon war er dabei. Der war dabei, ja. Und, aber ich meine, wie gesagt, jetzt, ja, ich habe gesehen und wir haben Servus, Christi oder so, also halt von mir sind ein paar Worte geplaudert, nicht? Aber das im Unterschied zu vielen anderen Menschen da in Wien mache ich nicht draus, das war ein guter Freund. Es war ein guter Freund. Nein, wir haben das, und ich habe mich gefreut, dass er da war natürlich, ja. keine Frage. Hat ihm auch gefallen. Und ja, insofern, wie gesagt, also ich bin jetzt nicht froh darüber, im Gegenteil. Ich finde es schade, weil wirklich Ein Typ wichtiger wieder weg, Typ war. ja. Aber natürlich, wie gesagt, Trauer, es wäre wirklich vermessen, das zu sagen. Und es wäre den wirklich Trauernden gegenüber unfair. Ja, absolut. So schaut's aus. So schaut's aus, die Achtelvereine, danke vielmals. Und, ja, und jetzt haben wir so gesagt, für den Rudi, leider haben zu wenig Geld. Das Ja. kann man ja durchaus in der heutigen Zeit mitbringen. Das Lied stammt aus den 1880er. 1880er Jahren. Rudolf Gronecker. glaube ich. Nein, Nein, Karl Karl Lorenz. Lorenz. Ich mache immer einen Fehler. Das, ja. Ich sag immer Das ist von Karl Lorenz noch. Also der älteste von denen, von den dreien. Lorenz Friedrich Kronecker. der älteste. Der älteste eigentlich. Das ist quasi der Vorbereiter Ja. dieses Das ist klassischen Wienerlieds, wie man es dann kennt hat. Weil man kann, wann hat denn das klassische Wienerlied so angefangen? So um 1880. zur Zeit, zur Zeit mit Karl Lorenz. Wilhelm Wiesberg, Johann Sioli. Diese Das war Zeit. so ne, mit den Schrammen kannst du Kurz sagen. mit den Schrammen und dann so ein nachher, bisschen ein bisschen nachher dann. Ja, Im das Ausklang der Schrammen. Schrammen hat es ja nicht lange gegeben, nicht? Weil wie alt sind die Die geworden? sind mit im 43. So, Lebensjahr, so, sind die, ja. also wir warten schon weg. Ja, sozusagen, ja, ja. also wirklich, das Also das Wirken war Sehr nur ein gut, ja. knapp, nicht einmal ein 20 halbes Jahrhundert. Ne? 20 Jahrhundert wirkt, also kann man sagen. ja. Und dann hat sich, also das Wienerlied, wie wir es heute kennen, ist eigentlich wirklich so aus der Zeit. Da hat dieser Wandel begonnen und die leider haben zu wenig Geld von Karl Lorenz. Ist eines dieser Beispiele. Der Geri Braubär meint noch, derart viel Bein verwirrt mich. Ja, aber Tja. da muss er durch. Ich weiß, aber wir können unseren sexy Bilden mal nicht wegpixeln. Na, und bei diesen Temperaturen haben wir gedacht,
passt das aus dem Studio. Ja, aber ob es passt oder nicht, bei den Temperaturen sind ja nichts anderes. Also, die Leute haben zu wenig Geld. Karl Lorenz. Ja, wenn man unser Wehr betracht, da war's kein Wunder, wenn man lacht. Der Unterschied gegen frühere Zeit, da waren's halt noch ganz andere Leute. Am Kirchtag drunter am Schottenfeld, da hat's noch immer Silbergeld. Die 20er, die sind umgeflogen, der Tisch, der hat sich bohnt. Ein Buchhimmel, ein golden Wein, hat auf kein Tisch nicht fällt. Doch schaut man heut, wie's zugeht tut, da drunter am Schottenfeld. Die reichsten Leute um Krieder gemacht, Fabriken zugesperrt über der Nacht, wo die Weber gewebt haben Seidenschein, steht ein Versatz am Zfülliger. Von Buchhimmel ist links keine Spur, es schlägt da jeder hinterm Tor. A gesuchte Blunzen, das alles hört, die Leute haben zu wenig Geld. Ja, a Frittis, a Frittis, a Frittis auf der Welt. Ja, a Frittis, a Frittis, die Leute haben zu wenig Geld. A Wiener noch einen alten Schlag, wir sind allbald, kommt keiner noch. A Kernfigur mit Gestöben an, hernach der Schnitt vom Sonntagsgewand. Ein Kieferland, Zylinder dran, noch links ein bisschen vierig schon. Das Manchester Eckelt Hosen gestellt, am Pfeifen hat nicht gefällt. So war der Wiener Bürgersommer nicht stolz, nicht übertrieben. Doch schaut man heut den Nachwuchs an, was ist uns übrig blieb. Ein Giegel mit einem Drarer Hut, die Gestalt die reinste Missgeburt, ein Stiefel keine Absitz dran. Das Gewandel haben's vom Tandler an, das ist so dünn wie Flusspapier. Ich sag's eins miteinander stier, zum Auftragen jedes ein Masel fällt. Die Leute haben zu wenig Geld, ja, ein Frittis, ein Frittis, ein Frittis auf der Welt. Ja, ein Frittis, ein Frittis, die Leute haben zu wenig Geld. So schaut's aus. Karl Lorenz, 140 Jahre die alte Nummer. Ja, circa. Wahnsinn. Bisschen Ja, größer, das ist unglaublich. Ja. Ein Das sind Wahnsinn. Generationen. Ja, das stimmt. Das stimmt. Dazwischen. Da war das Chantal noch nicht auf der An Musikanten und Musikern, ja. Und Textern. Ja, naja, das war ein Umbruch, eine Umbruchszeit in dieser, Ja. in dieser Wiener Lied. Wobei das noch sehr ländlich ist, das Ja, Lied ja. eigentlich, vom Aufbau her noch. Georg Scheurer ist da. Grüß dich gut. Georg Scheurer. Rudi Korbes. Der Roschi Reinberger hat mir gesagt, das erste Wiener Lied war im 1300 in Wien, ist erwähnt worden. Allerdings ist der Text auf Latein. Ja, ich meine, Wiener Musik, das, also man kann, 1300 ist nicht so falsch, weil es gibt einen Reisebericht, fragt mich jetzt nicht, wie der geheißen hat, ein berühmter deutscher Thomas, ein berühmter deutscher Wanderer, nicht? Vagabund, wenn man so, also Vagabund, aber halt ein Herumziehender, der Reiseberichte geschrieben hat. Ja, ja. Und das war so im 14. Jahrhundert, also sprich 13 oder irgendwas. Ja. Und der erwähnt in diesem Reisebericht, wo er durch Wien gekommen ist, ne, erwähnt er also besonders die Sangesfreudigkeit der Wiener und ja. die Musikalität. Und man hat dann irgendwann, also akademisch, dann festgehalten, dass sozusagen der Beginn der Aufzeichnungen
der historischen Beschäftigung mit dem Wienerlied, also mit diesem Bericht beginnt. Ja. Also insofern ist es nicht so falsch, aber eben deswegen haben wir ja auch dazu gesagt, das Wienerlied, so wie wir es heute kennen, hat seine Wurzeln sozusagen oder hat begonnen so in der zweiten Hälfte 19. Jahrhundert tatsächlich. Ja. Waren ja auch die ganzen Bänkelsänger und Minnesänger waren ja in Wien, da gibt es ja auch Berichte darüber von Ihnen selber, dann auch Walter von der Vogelweide und das ist nur ein Beispiel jetzt, der Litschauer und so weiter, die ganzen Leute, die alle da waren. Zu Wien lernte ich singen und so, nicht? Das nach dem, also das Und das war jetzt ein besonderer, ganz das war besonders, bekannt, ja. weil von da kommt wahrscheinlich auch da kommt das wahrscheinlich, dass die Stadt Wien die Musik, die Stadt der Musik ist. über die Jahrhunderte, ja. Ja, es hat sich da so aufgebaut. Natürlich heute Schwachsinn. Also heute ist es überhaupt keine Stadt der Musik mehr, aber ja, es war mal. Aber im Kremser Band natürlich, also in den Kremser Alben, ist ein Lied aus dem Jahr 1820 plus. Ja klar, nicht, weil das war damals sozusagen, wie das der Edward Kremser zusammengesammelt hat. Aber da war das schon richtig da populär. Ne? Richtig, ja, genau. Deswegen hat er es ja dann zusammengesammelt. Ja. Handwerker auf Stör. Was meinst du, Wolfgang? Weiß ich nicht, was du meinst. Wurscht. Ja. Ältester Reisebericht von 12 Vagabunden ist das Alte Testament. Ja, aber da reden wir nicht über Wien. Da kommt Wien nicht vor. In der Bibel. Meines Wissens. Also das wäre was. Das war was. Da war Wien nicht einmal nur ein Matterl. Ja. Stephansdom nicht einmal nur ein Matterl. Ja, das war nicht einmal Gruben, Aber das war natürlich was. Schau in der Bibel, schon der Jesus hat gesagt. Da waren keltische, germanische, slawische Stämme da in der Gegend herumgezogen. Ja. Band 2 und 3 habe ich von Erich Zipp digital, jawohl. Ich hab alle Bände, ja. Jetzt habe ich ausdrucken. Macht ja nichts, ich muss mich viel bewegen, dass die ganzen Muskelverspannungen wieder rausgehen. Das schadet ja nicht. Ja. Es ist heute wirklich unerträglich heiß. Ich bin heute nur draußen gesessen und habe geschwitzt. Dann habe ich noch was zu tun gehabt und dann habe ich erst recht geschwitzt. Ist nicht zum Saufen, was ich heute geschwitzt habe. Da ging es wohl um Windobona. Ist übrigens ein Lieblingslied von mir. Windobona, du herrliche Stadt. Spiele ich oft am Klavier. Ja. Windobona, du herrliche Stadt, das Dankeschön. Das liegt mir zum Beispiel gar nicht, auch vom Gesang her nicht natürlich. Ja. Weil das mir auch so eigentlich es gehört so eine schöne Stimme. Mir gefällt es am besten instrumental besser. Ja, der Text kam mir erst nachher dazu, es war ja instrumental, aber Walzer. Ja. Eigentlich. Ich mache mal einen gespritzten. Macht er einen gespritzten? Ja, macht er. Der ist nämlich gut zum. Mit Manfred auch schon oft über die geredet, haben den als gespritzten, nämlich das ist. Schön Ordnung, ist schön Ordnung. Mach wie es dir wohlfühlst. Patrick, so ist dir wohlfühlen. Das ist das Wichtigste. Nein, ich trinke mit so. Das ist wirklich sehr gut. Ja, das kommt schon. Was für den Wein spricht, wie wir ja wissen. Auf jeden Fall. Weil tatsächlich, was an Wein spritzt, und der ist nicht sehr gut, dann wird er noch schlechter. Also das ist, ja. Vom Zip geht's gut. Ich mag natürlich schon die Papiernoten am Klavier, natürlich, ist ganz klar. So, der erste Fehler der Kirche, sagt der Ackerl, kein Apostel war in Wien. War sicher einer, den haben sie gestrichen. Den haben sie ausgestrichen. Der 16. Das kann Apostel. nicht sein. Der 16. Der 16. Apostel, Bub, den den verschwiegen haben, ja. Der kam einmal nach Otterkring. Ja. Weil man, Otterkring hat die ersten Funde von Besiedelungen waren in der Steinzeit. Steinzeit, also ja. Otterkring war schon da. Ja, bevor Wasser in Wein verwandelt wurde. Aber auf jeden Fall ist dann natürlich, es war sicher so, dass wir werden die Geschichte schreiben vom 16. Apostel. Ja. Von da ja auch dann 16. Bezirk kommt. Das ist so wie die Geschichte vom 4. Heiligen Dreikönig. Ja, genau. Waren ja auch viele Bäume in Otterkring, was spricht ja da aus Erfahrung in der eigenen Familie, nicht? Ja, die mega da Aufnahme instrumental. Die Betonung, ja. Nein, wie gesagt, mir gefällt das Lied eigentlich nicht wirklich. Aber es ist immer so eine Sache.
Das Eine wurde auch schon über die Jahrzehnte, wie das damals geschrieben wurde, immer diskutiert über die Texte. Da gibt es ja verschiedene dann. Der jetzige, der dann am meisten gesungen wird, Winter Bono, du herrliche Stadt, die so herrliche Anlagen hat, war der erste, glaube ich. Und dann kam es mit auf Ansichten. Und da haben wir damals schon diskutiert, gibt es schon Dings. Was heißt das eigentlich? Was soll das? Ich meine, das ist klar. Ja. Anlagen hat Bono damit was nicht. Das ist Ja. so. Damals schon, wie das geschrieben Nein, ist. Ne? das war immer eine Diskussion. Ja, ja. Keine Frage, ja. Der Allmeister ist da, grüß dich gut. Seid ihr alle da? Jawohl. Dann machen wir gleich einen Wurstel. Jawohl. Das passt ja. Also, Wolfgang, ja, die Handwerkerfanderschaft, ja. Die haben die Filmmusik in der Welt herumgetragen. Das ist auch Bildung. Ja, Musik, glaube ich, gar nicht so viel. Also jetzt historisch, das war gar nicht einmal so stark, sondern es waren die Musiker ja selber auch Wanderer. Es waren ja alle Wanderer. Die berühmte Trapp-Familie zum Beispiel, wenn man nimmt. Na gut, die ist auch viel später. Das war viel später natürlich. Ja. Ja. Oder die Familie Rainer aus dem Zillachtal. Die Ja, waren Anfang 20. Jahrhundert. ja, gut. Aber auch später, aber trotzdem war das noch Wir reden immer jetzt da von etwas. Mittelalter. Ja. Ja, Aber du hast recht, Martin. Du hast Ja. vollkommen recht. Ich will das nicht falsch nehmen. Aber Nein, es war früher, früher war das du überhaupt hast keine sesshaften. Nein. Die Leute sind, die Handwerker waren dort sesshaft, wo die Arbeit war. Dort war man ja Künstler mitunter generell. sogar beschäftigt, ein ganzes Leben lang. Ne? Künstler generell, ne? Und Bildhauer, Maler. Ja, die sind herum, die sind dort Ja. gezogen, wo es war. Und das ist eine eigene spannende Geschichte eigentlich. Ja. Matthias Maria Achermann ist Otterkring von den Wikingern entdeckt worden. Nein, aber tatsächlich sind die Urfunde Sind, gehen also wirklich auf deutsche, also ich weiß nicht, ich habe das vergessen, das ist schon ewig lang, aber das ist das her, dass ich es gelesen habe, die Geschichte von Otterkring, also ja. die Urgeschichte, ja. Ja. Also steinzeitlich gibt es Funde, da war das, und dann sozusagen die Besiedlungen waren tatsächlich, dass das Deutsche waren. Also irgendwo da vor oben runter. Die Man sind sogar, dort man gekommen. hat sogar Gräber gefunden in Otterkring. Ja, nein, da alles eigentlich, ja. War alles. Also die Wikinger wäre dann schon möglich. Aber ich glaube, das war dann später. Ich glaube, die Besiedlungen, das war noch bevor die Wikinger gekommen sind, glaube ich. Aber ich bin mir nicht sicher. Aber es war leibend. Das ist schon sehr, wie soll ich sagen, kontinental hier für Wikinger eigentlich. Ja. Naja, aber es war ein Kärntner. Aber Schweden waren ja da. Also, Ja, eben, ne, und ein Kärntner, also die Normannen, ne, Immer wieder, ja, ne? erstmals von einem Kärntner besiegt. Nämlich Besiegt, vom ja. König von Kärnten, der Arnulf. Genau. Arnulf, der letzte Karolinger Kaiser war Ja, das. genau. Und das war der erste überhaupt, der jemals, der in einer Schlacht die Normannen geschlagen hat. Arnulf von Kärnten. Gibt es in Kärnten, wo sonst, ich weiß auch nicht mehr wo genau, gibt es ein Museum dazu. Und das habe ich spannend gefunden, ne? Das war der letzte Karolinger, König, war das nicht, kein Kaiser, König. König, ja. Und eben, das war der allererste auf der ganzen Welt, der erste in Europa, der den Einhalt geboten hat. Ja. Ne? Weil die Normannen sind ja da so recht brandschwarz Ja, die waren herumgezogen. unterwegs, die waren unterwegs. Mein Lieber. Der Kärntner. Das nordische Volk. Die Also Normannen. es wäre so gesehen auch schon möglich. Ich meine, er wird ja den Kärnten in die Flucht geschlagen, aber halt, weiß ich, wie weit wird auch nicht weg gewesen sein. Aber also es wäre schon möglich, dass die natürlich. Na gut, wir sind ja, die Wikinger sind ja dann bis Paris. Also in Paris haben sie sogar eingeheiratet. Ne? Die haben ja dann gleich Gas gegeben. Also, ist schon spannend. Da sind die Gene bis heute unterwegs. Das stimmt, ja. Ja, das Lied würde ich mir wünschen, aber alles der Reihe nach, in Otterkring. Also in Otterkring draußen meinst, wollen wir es darf, ja, könnte man vielleicht noch machen wieder. Ja. Vielleicht haben die Wiener Apostel einfach wieder ausgetreten. Ist mir wurscht, was du bist. Der Radio Wadl. Jawohl, das kann sein. Ja. Was sagt die Maggie? Ja, der Text ist Schrott, aber eine schöne Melodie. Ja, Ja. Der Das Maggie ist- hat aber ist die oft Maggie, so. das klingt jetzt sehr hart, aber du hast das genau am Punkt gebracht, ja. Es ist ja oft so, ganz Ja, ehrlich. ja. Also, das betrifft 99% aller Lieder, die auf Ö3 gespielt werden, ganz ehrlich. Wo ich wirklich sage, die Melodie ist gut, die ist gut. Gute Melodie. So eine Hitmaker. Ein Hitmaker, ja, Aber die genau. Texte sind Genau. allesamt zum wenn du die anhörst, aber die Texte von den jungen Musikern, die nicht auf Ö3 gespielt werden, Großartig. sondern die auf Spotify Ja, und das Co. sind- das Nummer sind- 1 sind. Ja. Da sind ja auch viele Rapper und so weiter. Nicht? Und da glaubt man oberflächlich Ja. immer, nicht, die dann nur schimpfen oder was. Nein, die haben Nein. gute Texte. Nein. Die haben sehr gute Texte.
einen ganz anderen Zug, aber das wird nicht mehr so gespielt auf den Mainstream-Kanälen im Radio, was ich schade finde, weil das ist echt eine starke Jugend. Also Jugend, das sind wir auch schon, aber das sind echt starke Aber das sind Musikergenerationen, die da Ganz sind. was eigentlich in den Mainstream-Medien völlig untergeht. Ja, was echt untergeht. Ja. Ich meine, wurscht ist, weil sie wurscht ohnehin, ist, sie sind die Spotify, stärksten auf YouTube und Spotify sonst und überall Co. unterwegs sind. Genau, so Also ist es. insofern passt das nicht. Aber das ist da gibt es schon sehr gute, gibt es auch schon. Aber auf Ö3 und Co., also es hat ein berühmter Produzent aus Österreich, hat das sehr schön gesagt, er hat gesagt, Ö3 macht ja eigentlich nur mehr Schlagermusik. Und das stimmt. Das stimmt. Es Das ist muss so. ich 1:1 unterschreiben. Das ist Schlagermusik. Das ist auf Englisch, dann klingt es ja so deppert, als wenn du es auf Deutsch singst. Aber es ist noch primitiver und blöder als die dümmsten Schlager, die mir in den Sinn kommen könnten. Teilweise. Nicht alles Teilweise, es natürlich, gibt ne? da wunderschöne Sachen. auch Aber es ist schon gigantisch. Textmäßig auch gute Sachen. Ja, aber viel nicht. Viel nicht, nein. Das sind so richtig Hits, Baby, oh oh, aha, also so wie früher, nicht? Früher ist das Ja. also in den 90er schreiben einen Text, oh oh Baby, oh oh, oh Baby, oh Baby, don't come back to me, oh oh Baby, Baby, oh oh oh, und das hat gereicht, das ist wieder Hit. Und es ist heute nicht anders. Das ist aber so, ja. Und dann hast du aber eine ganz andere Generation Künstler da, die wirklich Na, stark na, sind. na, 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 na. Na ja gut, ja. das ist ja Großartig ist wieder- es. Unsere sinnlosen Medleys, die wir ja, hier haben mit ja. dem Blues. Aber es ist natürlich, das hat ja dann auch ein Trio, nicht? Wie haben die Kasse? Trio. Trio, ne? ja. Die haben das dann auch sehr schön einfach gezeigt, mit dem Da. Ja. Aber Stefan haben- Remmler, überhaupt Ja, großartig. die haben dabei. das auf die Schaufel genommen. Die haben es auf die Schaufel genommen, nämlich. Das ist großartig. Eigentlich. Großartig. Das war persiflierend. Das Ja, war das Persiflage, war eigentlich, die super. ganze Geschichte. Ja. Was nimmst du? Motorboot, Rudern tue ich nur zur Not. Gut Ich meine, gemacht. wobei, Denkt. auch schon wieder leibend, ja. Ja. Aber also das war fast schon wieder ein guter Text, das waren so die schlechtesten Beispiele. Da, Aber es ist, der gute Text, ERV muss ich sagen, in der Ja, Blütezeit, gut, das, der großartigst. Ne? Ich meine, aber die waren eben in der Blütezeit, das Die war, waren aber das voll war, das drauf. war auch nicht für Radio und so weiter. nein, Und da gar und nicht. Es, beziehungsweise waren ja nur, es sind ja nur wenige Nummern, was die ausgeschossen haben, nämlich wirklich in den breiten Medien auf Ja. Ö3, da muss man aber, Naja, da aber so, es kam- war es nicht kam- so viel von dem, was die produziert ja, haben aber damals. in früheren Zeiten hat sich Ö3 und Co. schon noch was traut. Da bringt's Weil ja. überleg, was da mit Falco, was da vom Schnee Vom gesungen ja, und ja, dann, genau, und dann, genau. und dann die Genie und so Genie weiter. Das waren überhaupt, alles ja. Riesen- Genau. Ding, also da Ja, hat es genau. ja Diskussionen über Verbote gegeben und alles Mögliche. Aber das hat es damals noch gegeben, das gab es heute nicht mehr. Weil bevor sie Ö3 auf sowas einlässt, spielen sie gar nichts davon. Ja. Und das ist halt so. Und du hast, ich meine, mir fallen jetzt auch keine ein. Mir fällt jetzt ein Apache ein, Ausnahme. Der war auch nicht mehr so jung, glaube ich. Ich weiß es gar nicht. Ja. Aber es gibt so viel, hört sich eine auf Spotify oder auf YouTube, die Top 10 oder die Top 50 von Spotify. Major du Tom, findest nicht. was geht wieder völlig losgelöst von der Erde, schwebt das Raumschiff. Wobei, das ist eigentlich schon wieder ein schlechtes Beispiel. Das ist Ja, schon- das heißt nicht so die, aber nein, man hat das nicht so, das hat nur ein paar gegeben, aber im amerikanischen Sektor waren schon viel Schwachsinn. Damals schon. Aber gleichzeitig in dieser Zeit kam Eric Clapton dann auf und so. Ja, aber das war ja kein, wie oft hast du kein Eric im Ö3 gehört? Ö3 nicht, nein. Ja, später Gar dann, nicht. irgendwann Ja. viel später. Ja. Nach MTV Unplugged, da war ich schon alter Mann. Da war er dann schon. Ja. Aber so, oder Hendrix, wann hast du Hendrix auf Ö3 Gut, gehört? das war ja noch, das ist ja 68. Ja, war nachher nicht. Nachher nicht, nein. Bis Da heute war ja wieder schon gestorben, nicht? Bob War Marley. schon lange nicht, ja. Was weiß ich, also die ganzen Nichts. Größen, Pink Nichts. Floyd, außer Another Brick in the Wall, wie der Kassen, der Mike Oldfield. Mike Oldfield, Das gehört nur das Moonlight Shadow. Moonlight Shadow, ja. Das war's. Und da wusste eigentlich keiner, weil da singt einer, also Mike Oldfield ist ja das ja nicht. Ja, das war. Ja, alle anderen, die ganzen Hits, Frank Zappa, Bobby Zappa, Brown, ja. aus, mehr Das war war's, nicht ja. in den Medien. Ja. Also das muss man schon Ja, sagen. das ist ja so, ja. Insofern war das kein Popsender, obwohl damals ja eben noch viel offener als heute. Mhm. Heute sind die alle gestriegelt und brav und ja nicht anregen. Ja, nicht anregen. Und daher ist es fad. So Nummer wie die ERV Burli nach Atom, nach dem das waren ja schon die Braven, Das noch Burli, früher noch. Burli, der war ja auch. Ja, aber das war noch viel früher. Wie hat das Kassencafé, wie hat das Kassen, geht's mir helfen?
eine der erste, Die zweite erste. Scheibenfeld, die waren ja wirklich gut. Die waren ja wirklich, wirklich gut. Ist ja dann auch immer mehr Comic geworden, nicht? Aber zu Recht mörderischer Erfolg und Texte natürlich einmalig. Also das haben sie schon drauf gehabt. Ne? Ja. Der Spitzer und schon, der Klaus Ewart, die haben schon was können, also können auch noch immer sicher was. Aber ja, das ist schon spannend. Und heute ist es schon brave, Mainstream, simple Schlagermusik. Es ist überall es ist so. aber so, ja. Es ist Du hast definitiv nichts so, mehr, ja. was fetzt. Was wirklich fetzt. Kaffee Helga? Nein, was nicht. Nein, Wird das Kassen? Kaffee? Bin ich ganz deppert. Ihr findet es außer. Ja, so. Was sagt die Mege? Noch immer das, nur bei Wiener Bonner. Um ehrlich zu sein, in all den Jahren habe ich Wiener Bonner niemals live gesungen gehört. Leider auch kaum noch instrumental. Ich denke mal, ich mache mir selber eine Aufnahme für meinen YouTube-Kanal. Das kannst du machen, ist immer gut. Hit ist Schlager auf Englisch. Matthias Mariacher, das stimmt mittlerweile. Langsam bekomme ich das Gefühl, dass ihr Ö3 nicht voll ins zugeneigt seid. Möchte ich so nicht sagen. Von mir, ich höre relativ oft Ö3, weil es mich wirklich interessiert. Und ich mag manche Lieder. Das ist ja auch so wie beim Schlager. Ich bin jetzt kein großer Schlager-Fan, aber ich kann jetzt nicht sagen, dass wenn ich Schlager höre, dass ich sofort weg bin. Also das kann mir genauso gut gefallen. Und bei Ö3 ist es für mich Interesse und ich mag das schon ein bisschen an dieser Musik dran zu sein. Aber ich höre mir halt auch andere. manchmal halt, das tut mir halt schon weh, auch auf Spotify halt die Hits und so weiter, aber ich denke mir, ja, das ist ja wurscht. Aber wenn ich dann versuche, offen zu sein, denke ich mir, aha, das ist, und das ist zum Beispiel jetzt spannend, wenn du jetzt diese nicht auf Ö3 gespielt hörst, dann hörst du Texte von der Generation, Genau. die ehrlich ist. Die ehrlich sind. Alles andere auf Die Ö3, ehrlich sind. das ist alles, ja bitte. So glatt bügelt, alles Ja. gleichgeschaltet, hätte ich bald gesagt. Das ist so. Ja, es ist wirklich so. Ja. Heutzutage ist leider schon viel gecovert oder im neuen Gewand aufgelegt. Auch keine tolle Entwicklung. Allem Stuff, da sprichst du auch was an, was mir unangenehmst auffallen ist, schon lang, dass das wirklich, also aber das sind wir jetzt bei Ö3 und Co. Ja, das ist eben auch wiederum, hat überhaupt nichts mit der wirklichen Jugendkultur zu tun. Gar nicht. Das ist die, was da, also die covern nur mehr. Und zwar Lieder, die vielleicht 7, 8 Jahre alt sind, also noch nicht einmal alt, die werden schon wieder gecovert. Remixed und was weiß ich was. Das geht mir furchtbar. Nicht gecovert, sondern remixed. Remixed, ja, remixed. Und ja, also das finde ich auch. So, jetzt müssen wir spielen. Der Musikraum ist da, grüß dich gut. Servus, grüß dich. Der Kaffee ist fertig, klingt das nicht unheimlich gut. Ja, Peter hat auch wunderbare Texte, ja. Silo Green hatte ja auch die Radioversion Forget You oder Sarah Connor mit Vincent. Wurde ja auch nicht im Radio gespielt oder wurde nur diskutiert. Ja, da so genau siehst du, das weiß ich gar nicht. Black Sabbath, ja, zum Beispiel, Solid Gold, das waren noch Sachen. Herbert Forcher. Herbert Forcher mit Solid Gold, ja. Nein, es sind wirklich ja, und dann, in der Nacht kannst du die 3 gar nicht hören, ja, das stimmt. Café Passé. Kaffee Passé, Wolf. danke, Ja, danke, jawohl. ich glaube, das war die erste oder zweite Platten Zweite, glaube ich. von ERV. Und die hat echt noch was können. Genau, ja. Das hat noch was können. Da hast du auch gemerkt, diese Jugendkulturen, das waren die, sozusagen jetzt auch die linken Revoluzer, die genau. Gasgeber, Genau. Und musikalisch gut, textlich gut. Also das hat mir schon taugt, muss ich echt sagen. Also da, für mich ist dann ERV schon abgeglitten in dieses Comic-Ding. Gleichzeitig hat mir das aber auch Aber gefallen. gefallen, auch, muss ich ganz Sie ehrlich haben halt sagen. ihren Ding Muss ich auch gehabt, sagen. Ja. Ja. Songs unmittelbar nach der Erstveröffentlichung gecovert und war gar nichts dabei. Jetzt seht ihr es, Matthias Mariacher, ja, aber das waren andere Qualitäten. Traue ich mir jetzt wirklich so zu sagen. Ja. Die Lieder, die gefühlt 7, 8 Jahre alt sind in Wald in 20 Jahren. Ja, kann eh sein. Kann eh sein. Was covern wir jetzt? Was In covern Wurstel wir? haben wir gesagt. In Wurstel haben wir gesagt. Bitteschön. Wolfgang. Glaubst du mir vorhin, Das ist ein super Cover. Wahrscheinlich, mir ich vorhin würde auch sagen, nicht das ist die ein- beste Coverversion, die wir jemals gemacht haben.
glaubst du, mir fällt der Anfang, gell? Ja, das spüren nicht. Muss man so Ui, sagen. nein, warte, das geht gleich von lauter Reden. Wie ich glaube, hat mein Vater mich oft führt ins Kasperltheater und mit großen Augen sah Wurstels Lebensweg ich da. Wie seinem Weibel schmächelt, wie sein weiße Hasel streichelt, dann da schluckt seine Frau. Warum, das weiß ich nicht genau. Das sind bitterböse Geschichten, doch der Wurstel kann sich's richten, der mit Tod und Teufel rafft, bis er die Polizei verhaftet. Wird das Krokodil gefährlich, ausgehen tut sich alles herrlich. Und ins Büchsel kommt zum Schluss der berühmte Obolus. Da sagt mir der Vater, ich will dir fürs Leben einen Rat, den du verstehen wirst, bis du älter wirst gehen. Den Wurstel, mein Lieber, den kann keiner da schlagen. Das kann jedes Kind, das im Bruder war so. Und hat ihm der Teufel mit Hammer an Schädel. Im Wurstel geschicht nix und der Teufel ist der Wedel. Er wurstelt sich durch und er wurstelt sich raus. Schaut er nachher vielleicht ganz verwurstelt auch aus. Er kann wie der Wiener eine Menge vertrauen. Aber eins kann man nicht, den Wurstel da schlagen. Wieder ging ich in den Prater, wieder suchte ich's Kasperltheater. Doch zerschlagen und verbrannt war mein Kindermärchenland. Als am Abendmond beschienen, sank auf Trümmer und Ruinen. Und die Uhr schlug Mitternacht, da ist der Bruder aufgewacht. Wieder hört man Lärm und Krauchen, durch die Grotten vor der Drachen. Riesenradl rennt ins Spül, trat sie munter im Gewühl. Der Vater majestätisch kommt und grüßt, ganz gravitätisch. Und es fängt zum Geistern an, wirklich in der Geisterbahn. Da sagt mir der Wurstel, ich bin noch nicht hin. Ich bin ewig, so ewig wie mein ewiges Wien. Den Wurstel, mein Lieber, den kann keiner da schlagen. Es kann jedes Kind, das im Bruder war so. Und hat ihn der Teufel mit Hammer am Schädel. Dem Wurstel geschicht nix und der Teufel ist der Wedel. Er wurstelt sich durch und er wurstelt sich raus. Schaut er nachher vielleicht ganz verwurstelt auch aus. Er kann wie der Wiener eine Menge vertrauen. Aber eins kann man nicht, den Wurstel da schlagen. Eine schöne Nummer. Ich finde eine wunderschöne Nummer. Ganz lang. Und ich muss echt sagen, mir persönlich, also für mich fast eine Hymne. Eine für Hymne, mich ja. persönlich. Ja, für mich Weil auch. ich bin ja nicht der Aber, Wurstler. aber Ich war immer Wurstler, ich war immer ein Ding und mein ganzes Leben war so bestimmt durch diese Wurstelei. Wurstelei. Im besten Sinne. Ja, also ja, genau. Ich hab viel Sachen, die wirklich Arsch waren in meinem Leben durch den Humor und das Humor, alles, einfach Dings. Ja, wiedergebracht. genau. Ich habe vielen Menschen eine Freude gemacht durch die Wurstlerei und so weiter. Also Ja. das ist für mich wirklich ein bisschen so ein Signature Number. Signature Number. Da habe ich mir jetzt noch einen Schluck rein auf. Das Signature Number. Und euch hat es gleich gefallen, Achtel von einer, danke schön. Jawohl. Wird im heurigen Jahr bei mir eine der Favoritennummern werden, glaube ich. Ja. Weil letztes Jahr war es für mich, muss ich sagen, beim Weiterfst nicht Fazit, war meine Lieblingsnummer letztes Jahr. Haben wir schon besprochen. Haben wir schon geredet, ja. Und der Wurstel lässt sich so an, heuer für mich, irgendwie ein bisschen. Ja, also Wurstel Muss ich gehört für mich auch zu den Top.
Schauen wir, wenn wir dann im Jänner weiterreden davon. Richtig. Na, es ist auf jeden Fall eine wichtige Nummer. Also ich habe jetzt einmal reingehauen, den Hinweis auf den Schmattis, wann euch die Musik gefällt. Wir freuen uns sehr, sehr, sehr über euren Schmattes, über euren Opulus, wie wir es jetzt besungen haben für die Musik. Muss nicht große, kann natürlich. Wir wollen euch nicht aufhalten, die Nullen hinten anzuschreiben. Bitte tut's. Aber es muss ja nicht sein. Muss nicht sein. Wenn einer sagt, erst, also wenn 15, so viel schauen gar nicht zu. Wenn es da 30 Leute sagen, und ich lade es ein, auf ein Kriegel, sagen wir mal, ich weiß nicht, ja, na gut, das sind heute auch schon viel Geld. 5 Euro beim Wirten, ja. Ihr wisst, was ich meine. Wir danken euch für eure Großzügigkeit, auch was eine für die Musik, das war wirklich, wirklich leibend, ja. Ja. Bravo. Die Achtel von einer, danke euch schön. Die Kriegeln auch, beim Wolfgang fallen die Kriegeln rein. Ja. Wolfgang hat die Kriegel eine. Jawohl. Danke, ihr zwei, bringt mir Kindheit und Jugend zurück. Gary der Graubär, das gefällt mir. Das gefällt mir. Während wir dir Kindheit und Jugend zurückbringen, bringt hoffentlich der Patrick bald die Bouteille wieder aus dem Kühlschrank, weil mein Glas auch ist, fürchte ich. Hat einen Zug erst? Brutalen Du, der ist gar nicht so leicht. im Floh. Also, nicht leicht. Ich begebe mich. Ich bitte drum. Dabei mache ich Werbung nicht nur für den Opulus jetzt, sondern, das kann ich mit da rein. Also wie gesagt, ich danke euch schon für den Schmattes, für der Musik, der Hut, wie man so sagt, der Hut geht rum. Wir haben jetzt am Donnerstag ein lebendes Konzert vor uns. Es wird zwar heiß, Es wird sehr aber heiß werden, ja. sonnengeschützt sind wir, also auf jeden Fall. Es wird bestmöglich luftig und wir sind beim Heirigen, also kann man Wein trinken, dann ist es nicht so tragisch, dann hält man auch die Hitze aus. Aber wir sind natürlich beim Lentner Kalli Frühschoppen am Donnerstag der 15. Und das ist sozusagen ich komme gleich zu deinem Finger, Danke, dass ich mir hochgeben kann. ist natürlich der Feiertag. Der Feiertag, Frühschoppen, traditionell, Traditionell. mittlerweile 10 Jahre mindestens. Länger schon, ja. Ja, 15 Jahre schon. 15 Jahre, Bald, kann schon leicht sein. Bald, ja. Traditioneller Frühschoppen beim Lentner Karli. Arme waren ja da, viele Motorradfreunde waren da. Und heuer, wir haben auf jeden Fall angesagt, ist der großartige Besuch von der Chantal mitsamt Freund und Eltern. Eltern, ja. Also mit der Patricia, mit der ich in die Schule gegangen bin, in Ottergring. Da freue ich mich schon wahnsinnig. Der Thomas Meyer ist angesagt, nicht nur angesagt, sondern der hat sogar sich bereit erklärt, mich zu chauffieren. Damit ich was trinken kann. Ich meine, das ist ja schon. So sind die Pavlacisti Das ist und die ein Wahnsinn. Fans. Also das ist auch Das ist Wahnsinn. ich kann mir gar nicht so viel zahlen, was ich am dankbar bin dafür. Ne? Das geht gar nicht. Ne? Aber also es würde uns freuen, wenn er wer kommt. Ich habe keine Ahnung, wie die Lage ist. Die Reservierungslage ist sicher nicht schlecht. Gleichzeitig ist natürlich, wenn es so heiß wird, werden schon noch vielleicht ein paar ausfallen. Also Platz wird schon noch sein. Also würden wir uns wahnsinnig freuen, wenn wir uns sehen am Donnerstag beim Lentner. Aber ihr findet die Informationen bei uns auf der Homepage. So, Patrick, pass auf. Ich hebe schon zum zweiten Mal. Wir fangen an mit Rico Grödel. Rico Rico. Grödel, 5,99 von, pass auf, Hippo Characters Head pops out of water, surrounded by his Hippo Squad. Bitteschön. Du schon, ja. So schaut's aus. So schaut's aus. Und Ja. natürlich. So, jetzt einmal von Rico. Dank der Herzlichst. Danke, der Schick, gell? Jawohl. Und damit haben wir natürlich auch gezeigt, was ist noch genug da, gell? Brauchst nicht sparen, kannst trinken, Wasser, so viel du willst. Ich hab noch. Ja, Wasser ist wichtig. Naja, wobei. Es wird bei mir hin. Warte ein bisschen. Ein Tropfen. Für den Geschmack. Das haben wir früher immer gesagt, für den Geschmack. Gell? Und jetzt geht's gleich weiter. Ja, Gleich und weiter. jetzt wollte ich aber noch anmerken, es gibt sozusagen, das ist die weitere Möglichkeit, neben dem, was ich vorher eingeblendet habe, auch dieser Superchat. Aber fragt mich nicht, wie das geht, was wir machen. Aber man muss auf jeden Fall einen Google-Account haben, damit man da überhaupt und mit Zahlungsdingsbums, damit das überhaupt geht. Aber ja. Ja, ist denn heute schon Weihnachten, sagt der Allmeister. Nein, das ist die Schmattesglocke, so auch für den Ackerl. Ich melde mich ab, danke euch für den Abend. Danke Schön, dir. dass du dabei warst, Ackerl. Habe die Ehre. Auf Zum dich, Wohle, ja. Zum Wohl.
No, das klingt. Das ist voll aufgefüllt. Da kannst du Spresen Das drin. eiert. Da kommt. Ackerl schneiden am Schottland-Video. Weltklasse. Großartig, ja. Ackerl werden wir spätestens ja sehen, wieder am 24. August. 24. Ja, in Sierendorf am Kellerberg, Richtig, bei der Landpartie. Landpartie. Das ist dann der vierte Part, der dritte. Achso, auf Wernheim haben wir keinen gehabt. Haben wir keinen gehabt. Ist ja wurscht. Das ist dann der letzte Pass, glaube ich, für heuer. Wobei eigentlich gehört ja da der vom Innenministerium. Das gehört auch hin, ja, genau. Das habe ich eigentlich vorher, habe ich schon dort hängen. Nein, ist ja wurscht. Ich Haben wir auch gespielt. Aber gut, das war ja kein Festival-Post, das war ja ein Security-Check. Ein Security-Check, aber was für einer, ja. Das war fast ein Security-Check. Ja, genau. Das Ja, ist- der Wahnsinn, ja. Aber wir sind am 24. am Kellerberg in Sierendorf. Wer Lust hat, noch zu diesem Festival zu kommen, das geht, gibt es alles. Aber, das muss man schon sagen, es gibt tatsächlich Karten ausschließlich im Vorverkauf. Ja. Also ihr findet bei uns die Daten auf der Homepage 16erburm.at. Könnt ihr reinschauen. Also warte, das blend mir ein, weil für was habe ich da das Multiding. Da könnt ihr reinschauen, 16erburm.at. Und dort natürlich sind die Daten zu finden, also die Homepage eigentlich nur von dort. Aber da steht alles beschrieben. Weltleibendes super Festival mit der W24-Bühne. Bühne, ja. Die, Auch dabei. Wo wir auch spielen, die komplett mitschneidet für W4. Ich glaube, das ist, live weiß ich nicht, ob sie ist, aber sie schneiden auf jeden Fall komplett mit. Und mit der Aussicht, dass es Konzerte, ja. auf ORF 3 ausgestrahlt wird. Genau. Und Radio, wir hassen es. Radio Österreich, wie heißt das? Fix David. Jetzt muss ich jetzt schauen. Schau noch, ja, ich weiß Das nicht, ist eine Frechheit, wenn ich wie das das jetzt genau sage. heißt, nämlich. Ach Gott, dann geh auf, da hörst. Was ist jetzt da? Also auf jeden Fall auf W24, ORF3 schaut gut aus. Und sie schneiden die mehrere Konzerte quasi am Abend, im Laufe des Tages und des Abends dort mit. Und das finde ich großartig von W24. Echt leibend. Spitze. Ja, das ist eine super Geschichte. Super Sache, das Ganze. Geht, da muss ich schauen. So, Na, hat das schon? Österreich Radio. Österreich Radio, genau. Nicht Radio Österreich. Österreich Radio. Schaut rein, also ich habe es auf Instagram, sagen wir, weil ich geschrieben habe. Und im Radio seid ihr bei uns zu hören. Haben wir geschrieben, also uns, also das Instagram. Daher schaut rein, das war jetzt sehr leibend. Vorher spielen wir nächste Woche noch beim Händel Haselbrunner. Ist das am Dienstag? Am Dienstag, ja. Dienstag davor, richtig, Jesus. Henkel Haselbrunner, Am 20. richtig. August, auf das freue ich mich auch schon. Kommen uns Freunde angeblich besuchen aus Deutschland, aus München. Ja. Abordnung der Brettelspitzenmusik. So ist es. Und ja, also mit da freuen wir uns. Ich freue mich auch schon Aber drauf. das Überhaupt, ist, ja. wird auch im Freien sein. Wird sicher im Freien sein, ja. Und also das, ja genau, da haben wir das, aber findet ja alles auf der Homepage. Find's alles bei Das uns, ja. nochmal erwähnt haben, aber eben das Festival extra jetzt mir eingefallen, weil ja der Ackerl da mit dabei sein wird und natürlich Genau. mitfilmen wird. Und sogar dort schlafen wird, also ich hoffe, er filmt am Schluss noch halbwegs gerade, weil er hat das Quartier bei uns bekommen, das Rapidstüberl. Der Patrick und der Ackerl werden Wir, sich sind im, wir teilen uns wieder ein Bett, lieber Acker wahrscheinlich. Aber das legendäre Rapidstüberl. Also es gibt also nicht viele, die das Legendär, haben. ja. Damit war er schon im Fernsehen und alles der Roland, mit dem Rapidstüberl, mit Originalsachen natürlich drinnen. Aus, weiß ich nicht, 50 Jahre Rapid-Fan da sein oder sonst was. Der Bin jetzt Roland nicht so ist ein Fußballer, Nein, aber der Roland ist ein Rapidler, ein echter, wirklich. Mit Leidenschaft. War leibend, dabei. nicht Ganz leibend. nicht so ein Ding. Nein, kein, Ja. wirklich mit einer Leidenschaft dabei. Ja, Ja, da werden wir uns das das Team sein. Und am nächsten Tag muss ich auch weiter dann muss ich nach Mistelbach. Um 14 Uhr ist der große Hauer-Umzug mit der Übergabe der Mistelbacher Hauerlade. Nämlich Ja. an eine liebe Freundin, dort muss ich muss dorthin. Ja, freilich, Musst die aber- freue mich schon Aber sagen wir mal, drauf. das ist jetzt nicht unbedingt ein. Kein 16 Punkt. Nein, und kein Termin auf die Minute, sagen wir es mal so. Nein, 14 Uhr bin ich durch. Du kannst ja Laugau auf bis 2 Nachmittag. Geh was. Auf das freue ich mich aber auch schon. Schauen wir mal. Weißt du, das weißt du nie. Ein Patrick weiß man das nie da draußen. Ah ja.
Ja, da haben Ich schon sag, mit- ja. Ich sag jetzt nichts, ich sag nur die letzte Begegnung bei dir Was? draußen. Gröbere Verletzungen des Das kann ich fast für Ellbogens Verletzungen. und sonstiges. So Verletzungen. Den spiele ich heute noch. Ein Wahnsinn, ein Wahnsinn. Auf jeden Fall, ich wollte da. Ja, genau. Allmeist darf Rapid eine Leidenschaft, die Leidenschaft, ja. Aber ich mich gefreut, wie mir der Roland mitgenommen hat auf dieses Rapid-Match. Also ich einmal sowas gesehen habe, das hat mir getaugt. Dann habe ich ja vor Jahren war ich am American Football Match der Vienna Capital, Vienna Vikings. Vikings, ja. Jetzt habe ich große Aussichten. Capitals nämlich. Dank Robert, ein Freund von uns, der ein Capitals-Fan ist und wirklicher Eishockey-Fan. Eishockey-Fan ist wirklich Der mich mal mitnimmt. Also das, was der Roland bei Rapid ist der Robert sozusagen beim Eishockey bei Capitals. den Capitals eigentlich. Und was mir dann noch fehlt, war halt noch Rugby. Ich weiß gar nicht, wie eine Wiener Mannschaft heißt, aber gibt's, das weiß ich schon. Ich habe noch nicht nachgeschaut. Aber das wäre noch wenn ich an einem Rugby-Match dann auch nachschaue. Aber jetzt einmal schaut es gut aus, dass ich irgendwann mal zu den Capitals komme und mir ein Eishockey-Match anschaue. Weil ich denke mir, weißt, wenn ich mit Sport schon nicht so denke, dann wenigstens, dass man ein bisschen was anschaue. Ist besser, wenn es nicht zu viel Sport Ja, macht. eben, das denke ich weißt auch. du, Ja. Ist recht Holzhocken, ist recht Holzhocken. Ja, ist recht, das machen wir alles. Uli Bär ist ein großer Sportclub-Fan, richtig. Jawohl. Aber ich war tatsächlich, der Udo Huber war ja, weiß ich was noch ist, aber er war ja auch Präsident, lang oder? der Präsident Ja. vom Ist er nicht mehr Sportclub. umgekehrt? Glaube ich auch, ja. Ja. Der Hetterich, nicht, war der ja, Geschäftsführende, Ja. der Kakel, der Mochercheck quasi. Ja, genau. Und nein, weil ich kenne sehr viel Sportclub, Leute oder den Verein Sportclub haben wir ja gut kennt, viel aus dem Vorstand, weil halt Otterkring und alles, wir waren da recht eng verbandelt. Ich war aber nie auf einem Match. Ich war nie auf der Friedhofstribüne, die legendäre, jetzt ist sie ja vorbei, weil es ist komplett umgebaut. Nicht? Oder wird umgebaut. Wird umgebaut, gibt es aber wieder die Friedhof, also es wird auf Ja, der Seite schon, wieder eine aber Tribüne geben, aber das alte ist Es halt, ist halt alles es ist ja schon die Jahre gekommen, einfach wie es Natürlich, eh war. Ne? Das, Aber es war legendär. Ja, schon alles Bresel damit Die Friedhofstribüne war legendär. Friedhof warum? Weil das einfach an der Mauer der zum Herneuser war. Friedhof, ja. Deswegen die Friedhof. Wo die Schrammeln unter anderem liegen zum Beispiel. Ja. Nicht? Nein, die Schrammeln sind ein Motorgringer. Nein. Nein, die sind ein Herneuser. Genau, weil die letzte Dings war nämlich in Hannois, genau. Ja. Der Tänzer ist, der Klarinettist ist ein Motorgringer. Ja, genau. Das kann sein, ja. Und, und der Uli Bär natürlich als Ur-Herneuser. Herneuser muss ein Sportclub-Fan sein, das ist ganz klar. Hat mir das schon gefallen. Also ich war nie auf einem Match, weil es hat mich damals wie heute eigentlich nicht wirklich interessiert, aber es hat sich dann da nicht ergeben. Aber ich habe eben viele Sportclub oder von der Friedhofstribüne eigentlich viel und eben den Vorstand. Mit Udo Huber waren wir viel unterwegs, also viel, aber doch einige. Doch, einige Zeit, haben wir schon ein bisschen was gehoben auch miteinander. Mit Uli Bär sowieso, gut, wir spielen miteinander. Und auch mit Hetterich damals. Mit Hetterich eben überhaupt, diese ja. ganze Partie. Das war schon richtig. So, jetzt müssen wir wieder was spielen. Da Einmal. haben wir spielen, ja. Ich rede immer da vom Schmattes und man spielt mir nichts. Gleichgewicht, meint der Rudi Korbes. Das ist schon für den 24. und 25. quasi. Das ist schon vor bitteschön. Ist ja schon leibend. Der Sierndorfer Kellerberg und am nächsten Tag gehe ich zum Umzug. Der Hauerzunft. Das ist Weihviertel. Das gefällt mir. Das ist schon. Weil der Wolfgang sagt, Rugby Union Donau, Wien, Vienna, Celtic Rugby, Football Club State Rugby. Ja, servus, der Wolfgang hat da was anderes. Aber ich habe da fällt mir ein, ich habe einen Bekannten. Der ist ja Rugby-Fan. Den ja, gut, aber jetzt einmal Capitals. Jetzt einmal eins nach dem anderen. Das Ding geht lieber aufs Eis derzeit. Besser ist. Ja, schon, oder? Also, ich glaube, du fängst schon an deswegen. Das spielt wie immer. Ja, so ist es ja rausgezogen. Ich geh gemütlich an, da steckt mir wer da. Herkommt da, was hab ich Flucht, am Sofa auf der Gossen sucht, da hat der Lacke blärt. Da such ich's auf der Erde, da hab ich diesen Grobian erklärt. Ich such mein Gleichgewicht auf alle Viere, weil anders find ich's nicht, nein, das spür ich. Ich hab's bestimmt noch gehabt vor einer Stunde, jetzt kröll ich um ein Dumm.
alles wie ein Hund. Ich such mein Gleichgewicht, das brauch ich wieder, sonst hat's noch jeden Schritt mich wieder. Und wann ich's gefunden hab, zahl ich einen Liter Wein. Jawohl, jawohl. Fangt er dann wieder an, die umeinander Grölerei. Na, das ist nicht schön, die Leute glauben, ich lern gehen, weil die volle Vier umrutscht, wie Baby bei Krawattenlutsch. Da kommt ein neuer Mann und schreit so laut er kann, jetzt ziehen die Leute die Hund mit Menschen an. Ich suche mein Gleichgewicht auf alle Viere, weil anders find ich's nicht, nein, das ist schwierig. Ich hab's bestimmt noch gehabt vor einer Stunde, jetzt gröl ich dumm, alles wie ein Hund. Ich such mein Gleichgewicht, das brauch ich wieder, sonst hat's noch jeden Schritt nicht wieder. Und wenn ich's gefunden hab, zahl ich einen doppler Wein. So schaut's aus. Fangt er dann wieder an, die umeinander Grölerei. Danke euch, die Achteln fallen da ein, natürlich. Schräge Wiesen. Ich muss ja, am Mittwoch bin ich auch privat am Abend weg. Das habe ich ein bisschen frei. Am Mittwoch spielen wir ja auch nicht, das haben wir 2 Tage frei. Es gibt in Eibestal bei uns wieder das Konzert, ne? den Dämmerschoppen vom Musikverein. Der Musikverein spielt nicht selber, aber da die Don Bosco Musikverein spielen, sind zu Gast bei uns in Eibestal am Marktweg oben beim Köln, also von mir 20 Meter, nicht, quasi alles angesperrt und Dings. Muss ich natürlich hinschauen. Das erste Mal seit Jahren, dass wir mal nicht spielen an dem Tag, wann der Dämmerschoppen ist. Ich freue mich. Das sind so die kleinen Freunde, die ich auch habe. Das ist leider sowas noch erst. Wirklich, das ist schön. 18 Uhr fängt das schon an. Schau, die Megi sagt, die Häuserfrau hat das Duo im Repertoire, Rudi Korbis und Harry Manzl. Natürlich, ja, das wissen wir ausnahmsweise, aber ja, Weltklasse. Wir machen die schräge Wiese, wir schon länger gespielt, glaube ich. Ja, glaube ich zumindest. Ich glaube auch, ja. Das passt. Kennen Sie die Geschichte von Franz nicht? Also bitte, wenn's nicht wissen, wie die geht. Dann erzähle ich gerne Ihnen jetzt von einer Wiener Spezialität. Der Franz hat alle Zeit und Zeit so viel am Fred und die verbringt er gern in der Natur. Da braucht er kein Benzin, fährt mit der Tram dahin und wenn man fragt, dann sagt er immer nur schräge Wiesen. Am Donaukanal ist meine Riviera, auf jeden Fall. Ich brauch keine Miss nicht, kein reichen Papa. Mein Mirzel, ja, die liebt mich so an. Ich bin der Franz, ich brauch kein Pflanz und kein Tamtam. Ich fahr nicht fort, ich bleib daheim und bloß am Kamm. Schräge Wiesen, am Donaukanal ist meine Riviera, auf jeden Fall. Wenn auf der Sauerlinde dann so gegen Ende Mai der Flieder blüht, dann wollen alle nicht verreisen, fahren mit der Eisenbahn dann alle mit. Anato bleib ich stur bei meiner Überfahrt, weil ich für keinen Luxus reisen bin. Ich hab noch alles Gepäck, einen alten Lämpler, check den Radio auf und Büsel für mich hin. Schräge Wiesen, am Donaukanal ist meine Riviera, auf jeden Fall. Ich brauch keine Miss nicht, keinen reichen Papa. Mein Mirzel, ja, die liebt mich so an. Ich bin der Franz, ich brauch kein Pflanz und kein Tamtam. Ich fahr nicht fort, ich bleib daheim und bloß am Kamm. Schräge Wiesen, am Donaukanal ist meine Riviera, auf jeden Fall.
war im Trip verbot, dass sie nicht dabei war, das ist schon. Drunten beim Kassier, da hat er Frau gemacht, ein paar Höhe. Ja, was sie sagen, ich bin eine alte Fee. Was sind denn Sie? Tanzen Sie auf der Biesen, warum es ganz Person, hören Sie einander dumm. Doch weil ich fein bin und nicht gemein bin, stelle ich mich immer mehr mit ihnen her. Sie glauben, dass ich noch in einem Vogelhäusl sitz, können so schwache Frau tyrannisieren. Jetzt halt sie zurück, sonst komm ich noch in Gitz. Und durch den Karten, billiger Karten, bin ich noch eine spielen. Endlich sind wir drinnen in der ungedeckten Kabine. Ja, die Nocken, die rennen der. Einer von den Nocken, der ist unheimlich gefühlt. Sie freuen sich aus, als wäre er heute gebüht. Sie sehen die Dränge in der Menge und keiner weiß mehr gewiss, ja welcher Fuß ihr eigener ist. Sie ist wie ein Nollenhaus mit Singelschuhe, außer unser Nebenmann, der zieht uns wieder an. So, jetzt probieren wir's heute einmal mit unseren Hosen, kommen wir's drunter von uns der Nachbar wieder rein. Wir kriegen so einen Geburtstag großen und gehen zampen ins Boot hinein. Der Gefühlte, der kommt rein, steigt mitten auf den Saft. Der Längste haut's ihm hier und er ist paff. Wie er wieder aufsteht, da weht zum Brause hin, aber ja passt der Deine in die Duschkabine. In der nächsten Klause und dort der Brause, da rennt das alte Büt, geht hin und her wie wild. Sie sind Verhängnis, dass er so dünn ist, wie nicht so Abflussrutsch, dann ist er futsch. Jetzt macht's ein Pumperer, mit so ein furchtbar zusammenzuckt. Bei den Gefühlen hat's grad wieder einmal hin. Die ganzen Brausen sind verbogen, die Wind sind nicht ruckt. Das ganze Trepfelbot, das ist jetzt hin. Das schlägt sich aus. Gar nicht. Skyline von Wien, du lebst in mir drin. Es kann kommen, wer will, die noch keiner hin. Du beruhigst mich und du bist mir vertraut. Du bist allmächtig, manchmal auch zerbrechlich. Skyline von Wien, du bist die schönste Wienerin. Den Neiden und Heuchlern hast du immer verziehen. Bin ich einmal fort, brauch ich kein Souvenir. Skyline von Wien, du lebst tief in mir. Skyline von Wien, du bist die schönste Wienerin. Den Neidern und Heuchlern hast du immer verziehen. Bin ich einmal fort, brauch ich kein
Souvenir. Skyline von Wien, du lebst tief in mir. Na, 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 na. Na, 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 na. Wenn ich einmal fort, brauch ich kein Souvenir. Skyline von Wien, du lebst tief in mir. Zwischen Nussberg und Donau, am Rande von Wien, da liegt ein ganz kleines Dörfel mit kleinen Häusern darin. Und gleich bei der Kirche ums Eck, da liegt die Buschenscharktaschler versteckt. Gleich neben der Kirche vom Kohlenberger Dorf, da liegt der Heilige ganz still und klein. Der Wein ist herrlich und nur ehrlich. Und Musikanten spielen dort da die alten echten Wiener Lieder. Vom Tod, vom Wein und von der alten Zeit. Drum findet man mich dort immer wieder. Und ich find dort Gemütlichkeit. Dort ist noch nichts neu, nicht modernisiert. Vom Essen das Beste findet man dort garantiert. Für Frohsinn, Hammer und Vögel drin. In der Buschenscharktaschler am Rande von Wien. Klein in der Kirche vom Kohlenberger Dorf, da liegt der Stirnsklein. Der Wein ist herrlich und nur ehrlich. Und Musikanten spielen dort an die alten echten Wiener Lieder. Vom Tod, vom Wein und von der alten Zeit. Drum findet man mich dort immer wieder. Und ich find dort Gemütlichkeit. Wir reißen's mal die Gemütlichkeit. Drum findet man mich dort immer wieder. Und ich find dort Gemütlichkeit. Und ich find dort Gemütlichkeit.
crasht gar nicht die Nummer eine. Überhaupt nicht. Naja, das ist geil, also nach dem Treffer, aber das Skyline, why not? Warum Why not? nicht? Habe ich mir gedacht, Warum ganz nicht? englisch habe ich mir das gedacht. Warum Englisch habe ich mir nicht? gedacht. Warum Zu nicht? mir selber gesagt, why not? Habe ich dann wiederum selber zu mir geantwortet und gesagt, was redest du so deppert? Ne? Warum nicht? Puh, es geht, ja, das ist mir hart. Trinke nicht allzu viel, aber ich mag Bier, ist halt ein Arbeitergetränk, seit den Ägyptern. Das ist so alt, bist du nicht, Wolfgang. Okay, Wolfgang, Mach dich nicht älter als was bist, geh was. Applaus für Patrick, sagt er, bravo. Dankeschön, danke, Ein danke. Bierlaus oder Hopfenlaus, sagt die Maggie, ja genau. Ja, unser Rutger Maat. Echt hörenswert heute, Markus Pristone, gedankte schön. Danke. Danke. Dank der Schee, jawohl. Jawohl. Taschlermarsch fehlt noch, sagt der Wolfgang. Ne? Die können wir anreißen. Lord Dauer hat auch die Achtel rein, jawohl. Lord Dauer ist auch da, Servus, jawohl. grüß Die dich. Achtleine. Aber beste Grüße. Ui. Dankeschön. Ja, da merkt man. Schluckel. Da merkt man, wir arbeiten uns schon zum Schluss hin. Die Botelle ist leer. Botelle. Das war das Schönste, was beim Heim und du merkst, man wirklich schon angesoffen, ne? Die lieb sind, also jetzt nicht deppert werden, so, aber wenn sie dann echt versuchen, Hochdeutsch oder best, also einen schönen Ausdruck. Sich möglichst gut Ja. auszudrücken, dass man sich noch versteht. Also, da haben wir getrunken, noch eine Butelle, ne? Damit man nicht weiß, was los ist. Ne? Um das geht's. Ich find das schon. Also ich finde nichts besser, nichts leibender und ehrlicher als wirklich einfach positiv angesoffene. Positiv angesoffen. Ja, absolut. Ja. Die depperte angesoffene, Gibt's auch, ja. oft nicht, aber so Die brauchen positiv wir angesoffene sind leibend. Brauchen wir beide nicht. Das Nein, ist überhaupt so, nicht. Aber so, so, das, so das, auf gemütlich, weißt du, also, wo der Zungenschlag schon, also Zungenschlag aber ist du schon sagst, wieder Leibwand. du merkst, die bemühen sich voll. sich nichts. Einfach ab beim Gehen, wenn du merkst es am Gehen, wie der sich jetzt zusammenreißt, dass er gerade geht. Ich meine, geht nicht mehr gerade, kann nicht mehr. Aber es ist einfach, du merkst, es ist Bemühen. Ich will mich doch noch ein bisschen an die gesellschaftliche Ordnung halten, so gut es geht. Und dann marschiert und rahmen dabei 3 Städte schon, das ist Weltklasse. Bitte mit Zugabe heute, sagt der Olmeister. Ist uns beiden ja noch nie passiert. Nicht? Also, immer nur in Sierendorf. Ja, das stimmt. Was sagt der Olmeister? Ihr könnt gerne 3 oder 4 Mal wiederkommen und noch eine Zugabe spielen. Jawohl. Ja. Depperding ist leider überall, ja, stimmt. Das ist so. Hat Gott sei Dank in unserer Fangemeinde, muss Nein, ich sagen, ganz wenig. da gibt es wirklich, Ja, ich mein, in der Fangemeinde ist über gar kann keiner. ich nichts sagen. Also jetzt auch so bei den Besuch beim Spielen, wir haben da nie entwickelt. Im Gegenteil, immer äußerste Harmonie, Verbrüderung der Tische. Ja. Aber gut, letztens erst beim Taschler wieder gehabt. Weltklasse. Und natürlich, der Alexander Haus hat natürlich schon gefehlt, muss ich sagen. Er hat schon gefehlt. Das ist jetzt schon angegangen. Weil wenn du mal was gewöhnt bist, das ist nicht so, ja. Aber beim nächsten Mal wieder. Beim Taschler von Patrick. Machen wir doch. Na gerne sogar.
Kollege, mein Lieber. Die Ehre, aber die Ich Ehre. danke schön, ich danke euch auch die Achteln fallen ein in Der Markus- rauer Menge. Ich danke euch recht herzlich. Markus Bristol, ich kann es nicht sagen warum, aber die Nummer hat es mir irgendwie auch dann. Naja, weil es gut ist wahrscheinlich. Könnte daran liegen, es könnte daran liegen, die Achtel von danke ich vielmals. Ja, Ich spiele es aber selber auch gern, muss ich sagen. ich spiele es auch gern. Es ist, Ich spiele sehr gern. Also ich finde das ist ja gelungen. Ist gelungen, könnte, ja. könnte wirklich vom Charme Vom Charme sein, ja. Ist auch wirklich ein Heirigenmarsch, der alles hat, was er haben soll. Nicht zu viel, nicht zu wenig. Und er ist nicht fad. Das ist nicht fad, ja. Wenn man für sowas was überhaupt. Was Weißt immer, du, ja. in dem Moment, Instrumental ist immer was wo das du ist. spielst instrumental und keiner dann singen, da findet er da was sehr schön, bravo. Na, schon langsam, liebe Leute, kommen wir Ja, es ist ja so. am Ende. Es ist ja so. Ich würde mich sehr freuen, also wir würden uns sehr freuen. Ich rede immer in der Ich-Form, aber was ist denn, ich verstehe es nicht. Wenn das einer von uns beiden macht, das ist immer die beide gemeint natürlich. Ja, ist ist klar. richtig, richtig. Ich freue mich sehr, wenn wir uns in der Früh, vielleicht morgen um 9 Uhr sehen. Ja. Nicht auf diesem Kanal, sondern auf unserem zweiten Kanal. Richtig? Sechs Uhr Insights. Um 9 Uhr in der Früh, da plaudern wir über Gott und die Welt, tagesaktuelle Themen oder was von euch kommt an Einwürfen. Reagieren wir darauf und plaudern ein Dreiviertelstunde, sowas bis 10 circa. Manchmal dauert es ein bisschen länger. Ich Und wollte das mich sehr freuen, wenn Sie auch da vorbeischaut morgen vielleicht einmal. es cool einblenden. Bitteschön. Ja, hab's aber nicht. Ach so, ist schon. Gut, dass du es gesagt hast. 20 Schweizer Franken vom Darmfarmer Leiber, das Darmfarmer. freut das Herz. Dampfhammer, danke dir. Bravo, danke dir. Danke. Darmfarmer, grazie mille, wie mir. Sehr So, weißt du, wie heißt das? Emotion, na, das ist wieder. Das ist was anderes. Wie heißt denn das da, mir? Mit der Lebensfreude. Ist ja wurscht, danke dir schön. Danke. Ich würde mir noch nicht ganz ausdenken. Ich will noch nicht. Du noch. Ich will noch nicht ganz ausdenken. Weil Du hast ja mehr. Ja, aber ich will noch sparen natürlich. Du hast Ja, ja weil mehr. das schon warm ist, ist nicht Du klar, hast aber, doch mehr als ich. aber ich will sparen. Ja, es hat noch wirklich gut geschmeckt. Der ist auch Vom Taschler. Schaut mal wieder. kommt mal Österreichisch weiß. Ja, und mittlerweile also kann man jetzt auch, muss man echt sagen, da hat sich was geändert beim Taschler. Also da hat er echt auch Gas gegeben mit dem Wein. Muss man wirklich sagen. Weil mittlerweile kannst du sagen, klar, wenn wir spielen, keine Frage, 16 über Weg Finance, wenn einer kommt, irgendwie 16 Punkt. Der Schweinsbraten immer noch Nummer 1 in Wien, definitiv. Ja, Kümmelbraten ist ja ein Traum. Du. Absolut. Und mittlerweile kann man auch sagen, es gibt schon Besonderheiten auch noch. Also er hat ja neben ein paar Weinen, die Gold prämiert wurden. Silber und Silber? so auch, ja. Ich glaube 2 Goldweine, oder? Ich glaube 2 Gold und 2 Silber oder so. 3 Und- Silber, so, ja. Also das heißt schon was und eben so Spezialitäten. Ich wüsste jetzt nicht, ich wüsste niemanden, wo man das noch kriegt. Österreichisch weiß Außer gibt es in Klosterneuburg gibt es sicher nur 1, 2 Leute, aber sonst das ist ganz was Seltenes. Und was er noch hat, hat er momentan nicht, ist ausgetrunken, das wird auch nur in kleinen 375 Milliliter Flaschen verkauft, weil das ja kein zugelassener Wein, also kein Qualitätswein ist, Ja, ja. nicht abgefüllt werden darf. Der Heunisch, dann Heunisch auch. Ah, ja, genau. Das ist gerade im Werden alles und entsteht alles so. Der Manfred ist da ein Tüftler, ein Fanatiker, was den Wein angeht. Ja. Ein ganz Und- narischer Typ und Na, das gefällt mir. Und mittlerweile ist es schon für einen Weinliebhaber oder einen Interessierten ist das Absolut. schon auch ein Argument, dass du sagst, erst beim Taschler kriegst du schon ein paar ausgefallene ja. Sachen. Ja. Jawohl. Ne, Olmes Dorf sagt, Schweizer Franken, das sind sehr viel. Dafür muss man in Österreich einen Kredit aufnehmen, ja, wenn du dann kriegst. Was? Schweinsbraten und Taschler sind super, Wolfgang, der kennt es. Der kennt es. Mege, merci vielmals auf Schweizerdeutsch. Merci vielmals. Merci vielmals. Ja, na pass auf, dann arbeiten wir uns zum Schluss, was wir schon länger nicht gespielt haben, ist natürlich Herr Wirt der Vorschlag. Ja. Aber wir sind noch in Jäger der Stadt spielt. Ja, unbedingt. Also die sagen Jäger der Stadt, Werner Gmiert, Werner ganz Gmiert, klar. Ganz klar. Und dann Herr Wirt. Ja. Dann trinke ich aus und dann Herr Wirt. Ja, genau Ne? so machen wir das. So können wir es machen.
der Grind raus, in ein uralten Haus, in ein Hof in der Speckbacher Goss. Alles gehört ganz verstaut, seiner Zierde beraubt, ein Herrgott aus Stahl ganz verlassen. Ich habe mich entdeckt und als Kind wird verschickt, mein Kindräderl und meine Stuhl. Denn die größeren Buben waren auf die Stollen wie die Not. Als Kindräderl hätten sie mich gestohlen. Herrgott aus Stahl, du nur allein, hast mich als Bibel verstanden. Du hast mein Besitz immer beschützt, bist du wie ein Freund davor gestanden. Oft hab ich geweint und an mich und ich gelernt, denn Kindersorgen sind groß. Herrgott aus Stahl, du nur allein, du warst mein einziger Trost. Ja, das ist schon lang her, von dem Haus steht nichts mehr, und der Ring hat sich verändert. Heut wird überall gebaut, alles heute zerhaut, auch die Menschen, die haben sich geändert. Ich verhilf das noch raus, die meine Mutter wohnt raus, und wir ist so hingehen zu ihr. Da liegt aufs Verlassen, zerschlagen auf der Straße, mein steinerner Herrgott vor mir. Herrgott aus Stahl, ich glaub mir zwar, haben uns noch rechtzeitig gefunden. Du hast mein Besitz immer beschützt, bin dir als Freund stets verbunden. Und guck die Heim und bieg die Zahn, sind deine Schmerzen groß. Herrgott aus Stahl, du nur allein, du warst mein einziger Trost.
Danke mich ganz Ich herzlich. danke dir. Das ist ein Konter, mein Lieber. Das ist ein Traum. Und ich muss feststellen, der Weinkühlschrank hat sich sogar der Donut an uns angehalten. Angehalten, ja genau. Das ist mir auch Also, aufgefallen wir während wissen der jetzt- Interpretation. Wir wissen jetzt, aber es ist viel Reis, hast du es mitgekriegt? Es ist viel, weil ich einen Rotat habe. Ja, schon. Also mein Mund Wenn man schon jetzt immer gleich wieder rennt. Na ja, klar, ist ja Ganz nicht mehr kurz, vereist. das ist wieder angeschaltet. Aber auf jeden Fall wissen wir jetzt, der Weinkühlschrank hat ziemlich genau S-Tour drauf. Ja. S-Tour, Weltklasse. Danke Patrick, danke euch. Letzter Schluck. Ich Danke hoffe, euch, wir bitte. sehen einander, hören einander, wie auch immer. Ihr wisst ja unsere Ihr Termine und kennt ja Co. unsere Denkt's ganzen vielleicht, Kanäle und alles, was wir alles Denkt haben. vielleicht bitte, ich brauche einen Bagger. Ja, Ich blende noch mal ein, Blend noch mal wann euch ein. die Musik gefallen hat. Haus uns an. Opolus, ein Schmattes, eine in Hut in den virtuellen. Wir würden uns wahnsinnig freuen. Ihr findet die Informationen natürlich auch in der Videobeschreibung drinnen. Wir danken euch herzlich für eure Großzügigkeit und für euer Dabeisein. Ich verabschiede mit dem letzten Schluckerl in meinem Glasl. Dann machen wir dem Herrn Wirt noch einen Vorschlag und schicken euch in einen wunderschönen, hoffentlich einen wunderschönen Abend, eine gute Nacht. Vielleicht bis morgen in der Früh, ansonsten bis demnächst einmal. Sehr zum Wohl, auf euch, danke fürs Dabeisein. Dankeschön, bis bald, hoffe ich doch. So bald wie möglich. Er wird ein Vorschlag. Ein letztes Viertel. Der Abend mit euch war wunderschön. Es hat uns gefreut. Aber für heute singen wir das allerletzte Lied. Weil jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. Wir haben gesungen und viel gelacht, den Abend miteinander verbracht. Es ist auch gewarnt worden bei manchen Lied. Wir haben was getrunken und haben was gegessen, den Alltag miteinander vergessen, doch sind wir ehrlich, wir werden schon langsam jetzt. Er wird ein Vorschlag. Ein letztes Viertel. Der Abend mit euch war wunderschön. Es hat uns gefreut. Aber für heute singen wir das allerletzte Liedl. Weil jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. Und wie ich bei meinem letzten Viertel sitz, denk ich an meine blöden Witz, an die schönen Wiener Lieder und an die Gemütlichkeit. Wir haben nicht Post und gesungen viel, nur gegen ihn wird's langsam still. Und so hat jede Stimmung ihre Zeit. Er wird ein Vorschlag. Ein allerletztes Viertel. Der Abend mit euch war wunderschön. Es hat uns gefreut. Aber für heute ist das allerletzte Liedl. Weil jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. Jetzt wird's fürs Heimgehen langsam Zeit. Viert euch, Papa. Viert euch.